Dachchen, mein Name ist B zu dem S zu dem H hier bei Dislike und jetzt könnt ihr meine Mutter ficken. Dankeschön. Adumani. Und heute macht er noch Liebeslieder, wie alle deutschen Rapper außer Orgi 69. Echt? Ich glaube, ich mache gar nicht so viele Liebeslieder. BSH kann man wirklich nicht ernst nehmen. Was für ein halbes Hemd. Da sagt meine Mutter auch immer. Freaky Seful? Nein, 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 nein. Wie kann man nur so ein tolles Lied von dem Prinzen so verhunzen? Das darf noch nicht wahr sein. Den Bastard an Hengst hat man doch ins Gehirn geschissen. Oder aber seine Mutter hat ihn als Baby echt viel fallen lassen. Das mit meiner Mutter stimmt wirklich. Das habe ich ja schon mal gesagt. Ich finde das Lied auch sehr scheiße von mir. Ich finde, das ist einer der wenigen Lieder da, wo ich echt Gänsehaut kriege, wenn ich selber performe, weil es so scheiße ist. Hartmut, Atze. Was ist passiert? Wurdest du von einem Einhorn vergewaltigt? Schieb dir deine Hipstermucke in den Arsch und mach mal wieder Rap, Fabio. Ja, Einhorn vergewaltigt, geil. Lupara 700335. Die Leim mit Robert Enke ist geschmacklos. Was habe ich nochmal gerappt? Ich habe irgendwas gerappt über Robert Enke. Sie war echt geschmacklos und dann wollten mir auch ein paar Hooligans auf die Fresse hauen. Zu Recht. Habe mich dann öffentlich entschuldigt, weil ich ein Schlappschwanz bin. Und wenn Leute größer und stärker sind als ich, dann halte ich die Fresse meistens. Ich schlage immer nur kleine Kinder, Mädchen. Kademaus 620. Vom Hengst zum Pony. Der Typ hat sich selbst verraten. Ja, liegt am Alkohol. Sowas von Scheiße ist meine Meinung, weil ich den alten Hengst viel lieber hatte als den neuen Hipster Schwuchtelhengst. Diese Veränderung stört mich nicht, aber bei Hengst. Ja, schwul ist das neue cool. Haus-Maus-Reime sind scheiße. Ja, ich habe es gemerkt, wenn ich Texte schreibe, zum Ende hin habe ich keinen Bock mehr und dann kommen die Haus-Maus-Reime. Lothar Meiring, er hat vermutlich schon sein kleinzähliges Bruchhart, siehst du? Wenn du sowas schreibst, dann verstehst du schon wieder nicht. Ich bin nicht der schlauste Mensch der Welt. Und wenn du so eine komischen Wörter da schreibst, verstehe ich das dann nicht. Ich bin nicht der Hellste, das tut mir leid, aber du hast wahrscheinlich recht. Irgendein Inder schreibt, wie kann man sich nur so voll tätowieren? Ekelhaft, Alter, ekelhaft. Ich weiß, voll viele sagen immer, ja, ich habe das und das. Tattoo bedeutet dann das und das erinnert mich an diese Situation. Oder ich bin original ein Typ, der zum Tätowierer sagt, ey, mach mal, was du willst, ist mir scheißegal. Aber so sehen dann auch meine Tattoos aus. Und dass sie ekelhaft sind, kann sein, ja. Felix Xelev, du bist keine Kante, Hengst, du bist nur etwas pummelig. Ja, hier sieht man auch ein bisschen eine kleine Wampe, ne? Aber der knallt schön, Dicker. Die Mucke lässt mich überlegen, ganz mit dem Musik hören aufzuhören. Wow, Alter, Dicker. Ich kann mich immer nur wieder entschuldigen, tut mir leid. Echt so kacke? Saschki, BSH hat früher auf Deutsche geschimpft und jetzt nicht mehr und jetzt nichts mehr mit Kanaken-Rap und Gangster dies, das. Was du da denkst, ist jetzt selbst deutsch geworden. Finde ich aber echt cool. Nur bitte, werde nicht zum Hipster. Also alle meine Kanaken-Freunde sagen auch, dass ich der deutscheste Deutsche bin. So. Das tut mir leid. Ich fand ihn besser, als er noch meine Mutter ficken wollte. Legendärer Satz. Den lese ich immer unter meinen ganzen Videos. Und den finde ich sehr gut. Aber ich will immer noch deine Mutter ficken, Digga. Sorry. Ich wollte mal fragen, ob du dir schon den Pimmel von Sido stechen lassen hast. Ja, auf jeden Fall. Ich habe den. Also, nee. Stimmt, die Leute dachten, ich habe mir einen Pimmel tätowiert. Also, dass er meinen Schwanz tätowiert hat. Nein. Wir hatten eine WM-Wette letztes Jahr, vorletztes Jahr. Und ich habe verloren, da hat er mir einen Schwanz auf dem Bein tätowiert. Ja, Mann. Voll bescheuert. Fico 51. Wow. Wow. Die Berliner sklaven dich wie eine Marionette. Lass sie nicht mit dir spielen. Okay, Fico. Weiß ich Bescheid, hör ich auf jeden Fall drauf. Vor Ekel am ganzen Körper Gänsehaut bekommen. Ganz üble Nummer, wow. Echt jetzt, Alter? Das war wahrscheinlich wieder Millionär. Ja, mir geht's genauso. So, das war's von mir. Bass holt ein Hipster, wie ich gelesen habe. Es tut mir leid für alles, ne? Aber das Leben geht ja weiter. So, das war's von mir. Besser bei Dislike. Tschüss.